Und gängen zur nächsten Mission über. Und zwar Spur der Metallschlacke. Das wird dann da herunten. Weidelandbelagerung. Ach so, wir müssen wieder überleben. Gut. Das heißt, wir schießen wieder auf alles, was nach Maschine ausschaut. Okay. Oh, die Großen. Oh, geht weg. Vielleicht nicht die beste Idee, wenn wir da durch die Horden durchspringen. So, Erfolg, das heißt Bonuswelle. Mal schauen, wie wir weit diesmal kommen. So, letzt haben wir's ja komplett geschafft. Aber ich glaub, diesmal bezweifle ich das. Jetzt komm. Gut, bis jetzt is es ja noch gegangen. So, jetzt darf mal ein bissel mehr passieren. Jetzt kommen grad die Fliegerten. Ah, jetzt hat. Gut gemacht. Jetzt kommt Bonuswelle 2. Das war aber was Neues, oder? Knapper mal die Bügelsäge ausprobieren. Oh, die is gut, oder? Allerdings mangelt's immer an Munition, weil die frisst ordentlich. Oh. Ach so, können wir nicht weghauen? Oh, der Große. Oh. Das letzte Bier haben wir getrunken. Das heißt, wir machen's nimmer lang. Bonuswelle 3. Von wo? Da sind sie. Oh, in das da. Oh, es geht uns dran. Jetzt war der Medikit nicht schlecht. Vielleicht kriegen wir noch eins. Wir geben auf jeden Fall nicht auf. Wir kämpfen bis zum Schluss. So, wie jetzt? Mehr habt's nicht zu bieten. Oh. Ich glaub, da waren wir etwas vorlaut. Oh. Jetzt befürchte ich. Oh, vor Medikit sind wir noch gestorben. Gut, vier Sterne haben wir erreicht. Passt aber eh. So schlecht waren wir gar nicht. So, wir haben wieder einiges an Schrauben gekriegt. Okay.